11 plus 1 gibt 21. Ah ja! Wenn man von deinem IQ 1 abzieht, ist immer noch 0. Mein Mathe-Durchschnitt im Gymi, wo ich mal war, bin, ist es 2,5 gewesen oder so. Uff. You better love me again. You better love me again. Hey, was läuft, Leute, und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Minecraft One Block. Hier auf meinem Kanal, zusammen mit dem Silly HD. In der letzten Folge haben wir, also hat, Ich sollte noch Hoi sagen. Hallo. In der letzten Folge hat die liebe Silvan die Farm hier angefangen zu bauen und ich, Nein, nicht nur in der letzten Folge, in den letzten zwei Folgen. Und Ah, das hat auch einen tatsächlich, guten Grund. Stimmt. Wenn ihr wisst, warum, schaut doch bei ihm vorbei. Und ich habe in den letzten zwei Folgen die schöne Farm hier gebaut. Heute tue ich die noch ein bisschen sortieren und noch ein bisschen tamen, noch ein bisschen verbessern. Dies, das. Und ja, heute wird Ananas. einfach ein bisschen gebaut. Und vielleicht nehme ich ein bisschen länger auf als Silvan, weil er muss ein bisschen gehen. Ein bisschen gehen. Ist im Seich, der andere ist im Seich. Ich habe mich vorhin gerade noch schön gemacht für meine Community. Gay! Es darf jetzt einfach kein Mob kommen. Wenn jetzt ein Mob kommt, ist einfach gewesen. Hast du nicht gerne Möps? Das Problem liegt darin, dass ich mit meinem halben Herz rumgewackelt. Wenn jetzt ein Skelett kommt und das Gefühl hat, es muss mich eigentlich abschießen, ist einfach alles, was ich im Inventar habe, weg. Oh mein Gewackel, Bro. Was fickst du meine Sprache an? Hure Gewackeligkeit bist. Prost! Was, Prost? Bist du schon Ja, wieder am ich kann Saufen? rülpsen. Jo. Stay hydrated. Stay besoffen, Alter. Boah, ich hätte mir jetzt fast selber mit Tod graben. Kann man sich einen Tod graben? Lul. Ein McChicken mit Salat, hä, da. He needs some milk. Ich weiß nicht, was heute wieder los ist. Wie dumm bin ich auf einer Skala von 1 bis 12, Alter? 39, Alter. Von einer Skala von 1 bis dumm bist du einfach Digga, bin ich mal ganz weit vor der Top 1 dabei. Top. Top 1, Digga. Digga, da mit Zürich Altstadt. Geh Leute vermöbeln, Alter. Jeder darf machen, was er will, weil jeder steht dazu, was er macht. Ist es so? Stehst du Mhm. zum Leute verklopfen? Ja. Ja. Ich meine, das lernt man auch im Schwingen, im Schweizer Sumo-Ringen. Der klopft kann einander auch ab nach dem Kampf. Ich klopfe einfach die Leute ab, bevor ich mit ihnen kämpfe. Du klopfst sie auch während dem Kampf ab. Ich laufe jetzt schon zum siebten Mal hin und her. Ich weiß immer noch nicht, was ich muss machen. Ja, was ist dein Plan für deinen Erfolg? Ich habe keinen Plan. Was steht noch an für zukünftige Projekte da? Auf jeden Fall in naher Zukunft machen wir noch eine Mobfarm. Ein Stripclub? Ein Möps-Farm, ja. Und dann regnet es Möps, ich sage, wie es ist, Alter. Ja, wenn man von deinem IQ 1 abzieht, ist immer noch 0. Gott, das macht zwar auch keinen Sinn, aber Nein, 0 minus 1 gibt minus 1, aber vor allem immer noch. Hä? Wenn du etwas subtrahierst oder addierst, bleibt es. Außer es ist 0, verändert sich immer. Hey, nein, auch wenn es 0 ist, verändert sich's. Kebab? Nicht Kebab. Nein, wenn du 0 subtrahierst oder addierst. Wenn jetzt du 0 Freunde hast und ich nehme drei, gut, nein, das ist ein blödes Beispiel, aber wenn du jetzt 0 Geld hast und du zahlst bei mir 1 Geld, dann ist ja bei dir minus 1 Geld, also bist du 1 Geld in der Schulde, also minus 1 Geld. Bro, nicht Ausgangslage. Wenn ich 0 Geld. Nein, falsch. Wenn ich 1 Geld habe und dir 0 Geld gebe, habe ich immer noch 1 Geld. So habe ich gemeint. Ja, aber dann subtrahierst du ja auch 0. Ja, eben, wenn du. Egal, ob du etwas ist jetzt subtrahierst oder Ausgangslage. addierst. Egal welche Ausgangslage, egal ob du etwas subtrahierst oder addierst, außer das ist 0, verändert sich der Wert. Nein, aber bei 0 verändert sich der Wert. Nicht, du nein, 0 hast und etwas wenn du addierst, 0. Aha, so. Ja. Okay. Hä? Dude, haben wir kein Dreck mehr. In deiner Kiste, in deiner Kiste. Oh. Darf ich meine Axt bitte wieder haben? Oder ist das deine? Nein, das ist deine. Warte, ich habe noch mehr Okay. Stuff von dir aufgelesen. So, wenn ich jetzt runtergehe, ist es einfach gewesen. Dann können wir auch das Projekt aufhören. Wieso? Ich habe alles Dreck, was noch irgendwie gibt auf unserer Welt, habe ich jetzt gerade im Inventar. Wait a minute. Ja, fuck, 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 fuck. Nein, ich bin mit allen Items gerade runtergefallen. Oh, das langt noch. Komm. Nein! Weißt du, du darfst nie verwechseln. Kekse und Kekse. Das eine ist recht geil und das andere ist recht wüst. So. Dich brauche ich, dich brauche ich, dich brauche ich. Wieso schaue ich in den Crafting Table und suche nach Items? So, jetzt brauche ich dringendst die Fackel, sonst haben wir die nächste Mob-Party bei mir oben. Fackel! Da fackle ich nicht lange. Das war ein Spitzenwitz. Ja, Medium. Ja, so wenn ich das Fleisch gern habe. Was ist ein Witz raw gewesen, Alter? Ich brauche ein Dings. Ah ja, habe ich einiges. Hast du? Hast du sicher noch im Mhm. Inventar? Und das Chicken Touch jetzt. Mit Fleisch. Ich bin vermehrt sollen die Sachen offscreen. Was machst du, Alter? Hey, wir haben sonst schon begrenzte Materialien. Ja, Was? da kannst du ja unsere Zuschauer fragen. Ey, ob wir vermehrt sollen die Sachen offscreen machen. Oder ob wir das alles sollen in die Folge verpacken. Ja, gut, also Mobfarm Bau will jetzt niemand schauen. Keine Ahnung, vielleicht gibt es ja Leute, weißt du, wo dann halt, weißt du, einfach Status-Update, vielleicht nicht alles 100 Dings, aber weißt du, mal so ein Timelapse dazwischen oder so Sachen halt. Ja, warte, ich kann dir das noch hinter die Folge hängen. Du musst ja eh gerade gehen, oder nicht? Ja, also, von dem her, oh ja. Fuck. Ja, 7 muss ich abfahren, spätestens. Es sind 5 ab 7 perfekt. Ja, rote Beeten, Alter. Dann können wir dann Halbfelder machen. Halbfeld Karotten, Halbfeld Karotten, rote Beete, Kollege aus Schweizerdeutsch weg. Was gibt's noch? Rand, also Rande? Rande Herdöpf, Rande, Rande, Rüebli. Eisfeld Gummel, Eis Halbfeld Rüebli, Eis Halbfeld Gummel, Eis Halbfeld Gummel? Rand und dann bleibt noch Gummel, ja. Herdöpfel Gummel. Herdöpf, Gummel, Alter, lul. Ja, nie gehört. Ja, schon mal gehört, aber. Gummel ist Stunkis, ist Herdöpfelstock. So, ich packe alles in die Kiste rein, falls du noch Gummeli etwas was? brauchst von mir. Gummel ist Stunkis, ist Herdöpfelstock. Was ist für Ja, aber das March, das ist Märchlerdeutsch. Also nein, eigentlich generell Kanton Schweiz. Stupid. Was ich scheiße auf dieses Feld drauf gegumpelt bin und Dings wieder kaputt gemacht habe. Hä, wer kommt Ah. schon auf Felder rum, Bro? Lost. Wenn ich dich jetzt gesehen auf Felder rumgumpen. Ey, hör doch auf, Kollege! Du hast gerade wieder eins gemacht, Alter. Das war sogar gar nicht extra gewesen. Ja, ich weiß. Da ist ein Wieder Gummel. mal dran. Da, schau. Du. Nein, also du, ich verreise. In 3 Minuten kommt der Kollege und ich habe absolut nichts parat gemacht. Verreis, verreis, verreis! Ich wünsche ich allen Minecraft-Zuhörer, habe ich wollen sagen, Zuhörer. Zuschauer. Einen schönen Abend. Und, Zuhörer, Digga. Willkommen zum Minecraft Podcast. Heute bauen wir eine Eisenfarm. Lauschen Sie zu. Das war's gewesen mit der heutigen Folge von Minecraft One Block. Wenn ihr mehr wollt sehen, morgen gibt's ein Video online beim Sili HD auf dem Kanal und in 2 Tagen bei mir. Und bis dahin wünsche ich euch weiterhin einen guten und tschüss. You better love me. Jetzt muss ich richtig einen noch rausdrücken, Alter. Kann ich aber auch. Bist du ja erst grad gsi? Ja, du weißt, was. Stoffwechsel ist da. So. Da ist schon nicht richtig Liebe gekommen.